Frag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur eine Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Wieder einisch zum Spar. Machen wir. So, Jana, erzähl mal, was hast du denn vorher alles gemacht auf dem Stand? Ja, ein bisschen alles. So, eine Zeit lang bin ich bei Medic gsi. Hab dort ein bisschen reingeschaut. Ja, und dann bin ich ein bisschen auf die illegale Seite gegangen. Das ist Ja. interessant. Und jetzt bin ich neutral. Bei mir war es etwa ähnlich gewesen. Ich war auch schon alles Mögliche gewesen. Polizist. Medi bin ich noch nie gewesen, aber nicht in diesem Staat. Nicht so. Weiss nicht, Medi ist nicht so meins irgendwie. Du willst nicht gerne Menschenleben retten. Mo, das schon, aber eher mit Geld. Also, ja, schon Wohltätigkeit gespendet auf Afrika, schon über x Millionen. Und ja, das ist so ein bisschen mein Hobby so. Aber Das ich ist helfe doch gerne schön. sonst Leute, die auf der Straße landen und nicht wissen, was mit ihrem Leben anfangen. Und ich gebe denen meistens eine Chance, indem dass sie für mich arbeiten können. Genau. Das ist doch schön. Ja, und ich war früher auch ziemlich kriminell unterwegs gewesen, habe mich jetzt ein bisschen gebessert, bin jetzt auf der legalen Seite. Kannst du dein Telefon bitte auf Heiland Donner Flugmodus rein? Nicht so professionell. Richtiger Filmkiller. Aber nicht nur die Lieferung da. So, Jana, jetzt kommen wir hier zu meinem geliebten Spa. Natürlich gehört meinem Onkel der ganze Block da, aber ich bin auch Mitinhaber. Und läuft's gut? Ja, läuft ziemlich gut, ich kann nicht klagen, ja. Ah, schön. Herr Fahrer, wollt ihr mitkommen oder wollt ihr warten? Was ist? Das hat die Dame da, der wie mitgekommen. Für mich ist es in Ordnung. Wenn es für Ja, dich auch in natürlich. Ordnung ist. Ja, sicher. Ich kenne den Kevin auch schon lange, ist wie ein kleiner Bruder für mich. Ja, das ist ja so, ja. Wir haben ziemlich neu aufgemacht hier. Sieht aber schön aus. Ja, es ist sehr schön da, ja. Aber wie gesagt, ich besitze nicht nur den Weitshop, sondern ein paar andere Immobilien und das ist unter anderem eine davon. Lüge! Gehen wir mal 13. Stock, hm? 6. Ich soll wie 13, Kollege. Ja, ich habe ihnen gesagt, sie sollen 13 Stück machen, aber irgendwie haben die nicht so gehört auf mich. Lüge, Lüge, Lüge! Das Bauamt hat ein bisschen blöd da, dann haben sie gesagt, 6 Wäre Stück. viel zu hoch. 13 Ja, wäre zu hoch. vor allem ja Höhenangst. Gell, das Ja, kommt ich dazu. eben auch. Deswegen ist es gerade gut. Genau. Genau. Bitte kommen Sie rein. Ah, ich bin selber ein bisschen nervös. Es ist das erste Mal, wo ich jemanden einlade hier in mein Penthouse. Alles gut, musst nicht nervös sein. Hier haben wir da meinen Lieblingsraum. Sieht sehr schön aus. Hier können wir schöne Filmabend machen miteinander und ein bisschen Cognac trinken. Meine zweite Lieblingsbeschäftigung. Und ein bisschen die Seele lassen bambeln. Schön, schön. Genau, etwas noch zu dieser Brücke. Die Brücke ist 1955 gebaut worden. Ich war der Auftraggeber gewesen, weil dann zumal ist man noch mit dem Schiff rübergekommen. Und dann habe ich gesagt, nein, das ist mir viel zu langsam, bis ich mit dem Schiff da bei allen meinen Immobilien bin. Und darum habe ich gedacht, dass man da einfach mal eine Brücke baut. Ich war dann 10 gewesen, knapp. Das war mein erstes Projekt gewesen. Wallahi, oder ich schwöre auf das, oder ich schwöre auf dies, oder ich schwöre. Ne, Lüge! Viele Folgen, hä? Genau. Ich bin auch Psychiater nebenbei, mache ich so leidenschaftlich. Das ist auch mein Arbeitsbereich hier. Dann kommen sie und legen da auf den Stuhl und ich tue sie ein bisschen therapieren. Ich könnte ja mal vorbeikommen. Ja, natürlich. Ich biete auch jeden Sonntagabend Seelsorge an. Da kommen ganz viele Leute mit ihren Problemen und erzählen mir von ihren Problemen. Und hier ist mein geliebtes Spa. Und dann noch so eine schöne Aussicht. Genau. Hättet ihr Lust, ein bisschen ins Spa rein und ein bisschen mit mir etwas trinken? Ich habe nicht so gern so heiß und so, deswegen. Ah, das ist kein Problem, ich kann das einstellen. Wie viel Ah, Grad gut. hätten Sie etwa wollen? Ja, nicht allzu heiß und nicht allzu kalt. Was sagen wir? So Ist etwa 25 gut. Grad, hä? Ja. So Zimmertemperatur. Genau. Möchten Sie mit oder ohne Sprudel? Ohne ist gut. Ohne Sprudel, okay, gut. Hey Siri, bitte Spa auf 25% ohne Sprudel. Tut mir leid, das habe ich nicht verstanden. Hey Siri, bitte Spa auf 25 Grad ohne Sprudel. So, jetzt hat's geklappt. Dann würde ich sagen, let's go. Fahrer, wird ihr auch ein bisschen reinkommen? Ja, wenn es Platz hat, sage ich nicht nein, nein. Ja, ist schon ziemlich eng. Sonst wartet doch draussen. Ja, natürlich. Non, je ne regrette rien, ni le bien.